Na, das wär ja den Mund besser gemacht, ich muss ihn noch haben. Wenn Gitti weg ist, versprichst du mir, mach mal diese Tinder-Date, klar. Ich freu mich drauf, Siegfried, wirklich wahr. Tja, ja, ich hab noch eine Menge Adrenalin im Blut in meinem Alter. Man soll es nicht glauben. Der Heinz-Wallersen-Rücher will er echt noch. Und die Gitti denkt, sie hat hier so eine Schlafmütze neben sich, wahr? Na gut, Junge, dann lassen wir es dabei mal gewinnen für heute, wahr? Ich muss mir erst mal einen Schluck eingießen, ich hab Durst, was machst du denn heute noch schönes? Machst du noch was? Wir machen jetzt erst mal Schluss, mein Süßer, ja? Ich trinke noch einen Schluck Wein. Ich finde das herrlich, Siegfried, dass wir über alle drehen können. Auch über die Frauen, das macht Spaß. Das macht Spaß.